Schau mir in die Augen, Kleines. Hallo und willkommen. Heute ist Freitag, der 13. Donnerstag, der 13. Januar. Und nach der Liste der sogenannten kuriosen Feiertage im Januar ist heute der Tag des Quietscheentchens. Quack, quack. Der Tag des Quietscheentchens. Bevor wir uns aber mit der unbestritten wichtigen Funktion und Rolle des Badequietscheentchens befassen, es ist schon ein Wahnsinn, was es alleine an sinnvollen und etwas weniger sinnvollen Gedenktagen allein im Januar gibt und was wir in diesem Monat bereits schon hinter uns haben. Ich werde euch mal so eine kleine Kostprobe davon geben. Wir hatten zum Beispiel am 1. Januar bereits, nach den kuriosen Feiertagen, den Nationaltag der Reisesicherheit für Tiere. Ja, ist ja wichtig. Am 3. Januar hatten wir den Tag des Stollenwerfens, also ein Tag für frustrierte Bäcker, schätze ich mal, die ihre Weihnachtsstollenreste nicht verkauft bekommen haben und sie jetzt irgendwie wegwerfen. Oder vielleicht auch für frustrierte Fußballer. Muss man jetzt schon ein bisschen drüber nachdenken. Oder, was wir schon hinter uns haben im Januar, ist der Gedenktag des alten Gesteins am 7. Januar. Für alle übrig gebliebenen Neandertaler, schätze ich. Am 8.1. ist der Männerbeobachtungstag. Ich schätze für alle weiblichen Detektive, ich weiß es nicht. Der Räume deinen Schreibtisch auf Tag am 10.1., den habe ich leider verpasst. Mein Schreibtisch sieht immer noch so aus wie vorher. Oder speziell für unsere Kleinsten, den Spring in eine Pfütze und bespritze deine Freunde Tag am 11. Januar. Ich hoffe, den haben eure Kinder ausführlich genossen. Am 11. Januar gibt es auch den Tag der Poesie am Arbeitsplatz. Da sollte man also sagen, statt na Chef, schon wieder mit dem falschen Bein zuerst aufgestanden heute Morgen, könnte man ja auch den Chef begrüßen mit werter, edler Meister, mit welch glückbringender Tätigkeit darf die Schar der fröhlichen Untertanen heute behilflich sein. Wäre doch mal was. Gestern schließlich, am 12.01., war der Tag der fabelhaften wilden Männer. Also mein persönlicher Feiertag. Und damit kommen wir dann heute zum Quietscheentchentag am 13.01. Ein Beitrag aus der Reihe Unnützes Wissen, das glücklich macht. Bei manchen Feiertagen und Festtagen ist klar, woher sie kommen. Zum Beispiel beim Valentinstag. Da haben sich amerikanische Blumenhändler gefragt, was können wir eigentlich im Winter machen, um den Verkauf von Blumen zu steigern? Wir schaffen einen romantischen Gedenktag. Und siehe, es funktioniert. Wer dieser merkwürdige Valentin gewesen sein soll, interessiert keinen Menschen. Weiß auch keiner. Hauptsache Blumen und Pralinen verkaufen sich gut. Am 23.01. haben die Bäcker in Amerika was Ähnliches probiert und den amerikanischen Nationaltag des Obstkuchens ins Leben gerufen. Klar, im Januar wächst ja auch in den USA relativ wenig Obst. Aber mit dem Ankurbeln des Geschäfts auch in den USA hat es wohl nicht so sollen sein. Oder kennt jemand den Tag? Aber warum jetzt der Tag des Quietscheentchens? Zum Glück weiß Wikipedia wie immer alles. Danach präsentierte der Erfinder der Muppets, Jim Henson, 1970 in der amerikanischen Kindersendung Sesame Street, auf Deutsch die Sesamstraße, den Rubber Ducky Song. Selbstredend, dass nicht Henson selber in der Badewanne lag, sondern Ernie. Im Schaumbad liegend sang er zum ersten Mal das Quietscheentchenlied. Und irgendwann wird in der Sesamstraße mal erwähnt,
dass Ernies Entchen am 13. Januar Geburtstag hat. Wir feiern also den Geburtstag des Quietsche-Entchens heute. Es gibt übrigens noch ein paar lustige Fakten zu den Quietsche-Enten. Erfunden worden sein soll die Ente bereits in den 1800er Jahren und bestand damals aus Gummi, nachdem das damals erfunden war. Zwischen den Weltkriegen war Gummi knapp und die ersten Enten wurden dann aus Plastik gebaut. 28.000 Entchen sollen bei Sturm 1992 vor den USA von einem Schiff aus über Bord gegangen sein. Und ab und zu soll das eine oder andere noch an den Küsten Frankreichs, Spaniens, Portugals und so weiter angeschwemmt werden. Also Augen auf beim Strandbuddeln. Übrigens, Forscher nutzen die Sichtungen der Quietsche-Entchen, um die Ausdehnung der Müllstrudel auf den Weltmeeren zu messen, wozu die Enten nicht alles gut sind. Am Ende des Rosenmontagsumzuges in Mainz rollt, fährt, watschelt stets die überdimensionale Zugenten-Ente. Schwieriges Wort. Nach einem Foto davon könnt ihr mal im Web gucken. Übrigens unvergessen ist natürlich auch, jedenfalls bei den älteren Leuten, der Comic-Sketch von Loriot aus dem Jahre 1978, Herren im Bad, mit Herrn Müller-Lüdenscheid und Dr. Klöbner gemeinsam in der Badewanne ihres Hotelzimmers. Nein, Ihre Ente bleibt draußen. Ich bade aber immer mit Ente. Immer wieder finden auch weltweit Quietsche-Entchenrennen statt. Zum Beispiel auch bei uns im Dorf, ausgerichtet von der Freiwilligen Feuerwehr auf unserem Dorfbach oder Flüsschen für die Kindergartenkinder. Und die Ente meiner Tochter hat dabei mal den 3. Platz belegt. Ich muss sie noch mal fragen, was sie da eigentlich gewonnen hat. Aber allein ist das schon genug, um diesen wichtigen Feiertag heute in allen Ehren zu halten. Finde ich jedenfalls. Ist ja gut, ich höre ja schon auf. Bis bald bei Bonnies Senf.